Hallo und herzlich willkommen bei NFOS Tech TV, dem digitalen Plattformmedium der NFOS Tech 2025. Wir sind hier am Stand von BDT und der Firma RWS, zusammen mit dem Florian. Ja, hi. Florian, danke, dass ihr euch die Zeit genommen habt und natürlich auch die Gelegenheit genutzt habt, NFOS Tech TV bei euch an den Stand zu holen. Was ist die Firma RWS? Was macht die Firma RWS? Da kannst du kurz was erzählen dazu. Also RWS, bekannt im Behördenbereich für sämtliche Munition für den Handwaffenbereich, also Kleinkalibermunition. Dann einen kleinen Ausschnitt von 9 mm über die 4.6, 5.56, 7.62 bis zur 12.7. Und was wir auch im Angebot haben, ist die Entry-Munition, das ist auf einer Schrotpatronenbasis zum Türöffnen. Genau. Also alles, was das Law Enforcement und Military Herz begehrt. Richtig, genau. Ich meine, viele Leute kennen es vielleicht nicht oder fällt sich sofort auf, weil wir auf unserer Bodenstempel die DAG noch draufstehen haben, statt RWS. Also alles, oder ein Großteil, was bei der Bundeswehr verschossen wird, kommt tatsächlich auch aus unserem Haus. Natürlich ist die Firma RWS eine sehr innovative Firma und versucht natürlich auch, sich stetig weiterzuentwickeln und natürlich auch ihre Produkte weiterzuentwickeln. Über welches Produkt sprechen wir als erstes? Ihr habt uns 2 Produkte mitgebracht, die ihr gerne zeigen möchtet, und wir fangen mit dem ersten an. Richtig, genau. Das ist jetzt ein ganz großes Thema oder schon seit längerer Zeit, das Thema Mitteldistanzwaffe bei der Polizei. Das heißt, wir haben da die 300 Blackout, die da im Ring ist, wir haben die 5.56, die da mit im Angebot ist. Es gibt auch die 9 mm natürlich noch, über die MP5 beispielsweise. Und das ist genau das Thema, was wir uns vorgenommen haben. Diese 9 mm Patrone, die bei der Polizei schon im Angebot ist, beziehungsweise auch, wo die ganze Hardware schon vorhanden ist durch die Waffen, dass wir da was Neues auf den Markt bringen, was mehr Durchschlagsleistung hat, was trotzdem auch die Hintergrundgefährdung so gut wie es geht reduziert. Und das ist unsere Patrone, die Action SE Generation 2. Und da werden wir euch heute ein bisschen mehr erzählen. Ja. Wir haben im Vorgespräch schon darüber gesprochen, gerade was ist Verfügbarkeit von Waffensystemen. Das heißt, für jeden, der sagt, okay, neue Besen kehren gut, die Firma RWS sagt, nee, es muss nicht immer neu beschafft werden oder neue Waffensysteme oder Plattformen angeschafft werden. Warum erzeuge ich nicht ein Medium bzw. eine Patrone, die für mein bereits vorhandenes Waffensystem so nutzbar ist, dass ich einfach mehr Performance rausholen kann oder einfach eine modernere Patrone für mein bereits bestehendes Waffensystem habe. Ganz genau, das ist der Punkt, den wir rausbringen wollen, um auch zu zeigen, die 9 mm gehört noch nicht zum alten Eisen. Und eben auch dem Polizisten oder den Anwender per se auch ein Produkt zur Verfügung zu stellen, was er schon kennt, im Grundsatz, die 9 mm Patrone, und daraufhin einfach auch die Trainings weiterhin aufbauen zu können und nicht eine Umstellung im Waffensystem, Umstellung in der Patrone und solchen Sachen. Also da auch die Trainingseinheiten bzw. komplette neue Ansätze für Trainingseinheiten komplett hinten runterzufallen und einfach nur im Prinzip auf die Performance der Patrone zu vertrauen und drauf zu bauen und im Prinzip die Haptik oder die Handhabung der Waffe wie gehabt nach wie vor zu haben. Genau, das ist die Idee dahinter. Auch es gibt auch von vielen, haben wir schon gehört, von vielen Polizeieinheiten, dass die der Lage entsprechend auch teilweise 2 Patronen mit sich führen. Das heißt, sie haben eine normale Einsatzpatrone plus eine Hardkern oder eine AP-Munition. Um auch diese Verwechselbarkeit auszuschließen oder dieses Gedankenspiel im Einsatz, was benutze ich jetzt, was brauche ich jetzt, dass wir das ausschließen können und zu sagen, hey, pass auf, du hast eine Patrone, die kann beides, die ist für beide Möglichkeiten da. Allein diese Vereinfachung für den Polizisten oder den Endanwender dann zur Verfügung zu stellen. Das ist so der Gedanke dabei. Der Ansprechpartner oder der Kunde, für den dieses Produkt interessant ist, sind natürlich die Behörden. Also du kannst jetzt ruhig mit Fachausdrücken um dich werfen. Also für die Leute, die sich das anschauen, ist es definitiv, wenn das wahrscheinlich hier offene Türen, beziehungsweise werden die Ohren, wird es auf jeden Fall Begriffe sein, die sagen, okay, das ist der Unterschied zu dem und dem. Also sprechen wir darüber, was macht die Patrone anders, was kann sie besser als das, was bis dato bei der Polizei oder beim Militär benutzt. Also, was die Patrone kann, definitiv ist, die hat eine Durchschlagsleistung durch eine SK1-Weste, die wir getestet haben, bis auf 75 Meter sicher. Drüber hinaus ja, aber wie gesagt, auf 75 Meter sind wir sicher, dass sie da durchschlagen kann. Sie hat eine gestreckte Flugbahn, auch im Gegensatz zu einer normalen 9 mm Patrone oder einer alten, standardmäßigen 9 mm Patrone. Genau, das heißt also, meine Distanz, meine Kampfentfernung ist auch ein bisschen größer dadurch. Ein bisschen mehr Leistung hat auch die Patrone. Und was sie aber auch macht, ist, wenn ich jetzt auf eine Weißballistik treffe, die Patrone öffnet, wie man das von zum Beispiel unserer Action 4 gewohnt ist, teilen sich 4 Fahnen auf und die Patrone bleibt dann im Körper. Das heißt, oder nicht im Körper, aber in der Weichballistik. Und die Hintergrundgefährdung ist dadurch
so gering, wie es halt nur geht. Was natürlich für polizeilichen Einsatz absolut wichtig ist, also dass die Hintergrundgefährdung gesichert ist oder beziehungsweise reduziert und verhindert wird. Das ist natürlich, was vielleicht auch vielen Behörden oder der Exekutive draußen im Einsatz so eine leichte Hemmung verpasst. Also ich sage, ich muss bei jedem Schuss im Prinzip aufpassen, wohin geht, schlägt es durch, ja, nein oder was auch immer. Da ist man natürlich, wenn man eine Patrone mit derartiger Performance hat, auf jeden Fall auch kopfmäßig und mindsetmäßig besser aufgestellt. Genau, wobei aber das Thema Hintergrundgefährdung, dass ich da aufpassen muss, das wollen wir dem Schützen nicht abnehmen. Das geht auch nicht. Aber wie gesagt, das so einzugrenzen, so stark wie es geht, von unserer Seite aus als Patronenhersteller, das ist das Wichtige. Ja. Genau. Sonst noch irgendwelche Wissenswerten, wann wird das gute Stück auf dem Markt oder beziehungsweise verfügbar sein? Das gute Stück verfügbar wird jetzt nach der Enforce-Tech wird das passieren. Okay. Oder beziehungsweise wir sind schon dabei, jetzt in die Serienfertigung überzugehen. Ja, und daher wird das so Stück für Stück jetzt hoffentlich bald in den deutschen Markt Einzug finden. Mannigfaltige Bestellungen. Das wäre natürlich das Allerbeste, genau. Florian, das war unser erstes Produkt hier am RWS-Stand. Ich bedanke mich für die tolle Einführung und für die tolle Präsentation. Und wir machen direkt weiter mit unserem nächsten Protagonisten hier am Stand. Ja, es geht direkt weiter mit dem nächsten Florian hier am Stand. Und der Florian, danke fürs Zeitnehmen und natürlich auch für die Präsentation des nächsten Produkts. Und zwar geht es hier um das Thema Drohnenabwehr, welches ja im Prinzip omnipräsent ist oder immer mehr ein Thema wird, auch für Behörden und im Prinzip Law-Enforcement-Sektor. Absolut. Wie du sagst, es gibt quasi keinen Tag, wo man es nicht in den Medien liest. Auf der einen Seite, man muss nicht mal so weit Richtung Osteuropa gehen, wo der Krieg herrscht, sondern auch hier innerhalb von Deutschlands, wenn es darum geht, sozusagen Spionagedrohnen, die über Bundeswehreinrichtungen fliegen. Kritische Infrastruktur gibt es jede Menge. Aber natürlich auch dieses Szenario, ein unbedarfter Hobbypilot fliegt mit seiner Drohne zu nah an den Flughafen ran. Und was man immer wieder liest, ist, dass es wenig Möglichkeiten gibt, diese Drohnen abzufangen, diese Drohnen effektiv zu bekämpfen. Man hat sehr, sehr viele Parameter, die man berücksichtigen muss. Ich bin in einem bewohnten Gebiet, ich bin im urbanen oder suburbanen Gelände. Das heißt, das Thema Kollateralschäden, das Risiko von Kollateralschäden muss einen ganz anderen Stellenwert und noch einen viel wichtigeren Stellenwert haben. Das heißt, ich kann nicht einfach mit meiner herkömmlichen Bewaffnung auf diese Drohne schießen, um die Drohne dann zu bekämpfen. Und das ist da, wo wir jetzt mit unserem Neuprodukt vom Prinzip einsteigen, was ich dir gerne vorstellen möchte. Es gibt ja auch also in dem Sektor Drohnenbekämpfung, also man sieht es ja auch natürlich in den Sozialmedien oder auf einschlägigen Plattformen, mit was für Arten von Mitteln Drohnen bekämpft werden. Und wir sprechen ja hier im Prinzip von der Keule, kann man jetzt so sagen. Absolut. Es ist kein digitaler Weg, also wir reden jetzt nicht mit irgendwelchen Frequenzgeschichten, es wird nicht mit Netzen geschossen oder irgendwelchen Blödsinn, sondern hier wird wirklich Vollgas gegeben im wahrsten Sinne des Wortes. Ja, wir reden hier wirklich über die Hardkill-Option, was natürlich auch in vielen Fällen notwendig ist. Jetzt gerade mit dem Fortschreiten der Technik, mit KI, die auf die Drohne integriert wird, wo dann Jamming, elektronische Kampfführung ausgeschaltet wird. Das heißt, ich brauche trotzdem eine Möglichkeit, um die Drohne effektiv mit dem Hardkill dann auch wirklich aus der Luft zu holen. Komplett zerstört. Genau, richtig. Ja. Dann reden wir drüber. Um was geht's hier genau? Was wir uns angeschaut haben, das heißt, was sind so die Distanzen, die ich haben muss, um eine Drohne zu bekämpfen. Ja, das heißt, wir haben jetzt hier und gleichzeitig sozusagen die Hintergrundgefährdung möglichst gering zu halten. Wir haben jetzt hier zwei Varianten. Wir haben zum einen die Patrone selber heißt UDD für Urban Drone Defense. Und wir haben sie jetzt in zwei Varianten hier ausgestellt. Einmal in Blau, das ist die UDD Light. Da reden wir über ein Geschossgewicht von 1 Gramm. Und damit bin ich in der Lage, mit dieser Patrone so eine herkömmliche Drohne, die jeder sich kaufen kann, eine handelsübliche Drohne, auf 100, 120 Meter effektiv aus der Luft runterzuholen. Gleichzeitig, wenn ich mir jetzt anschaue, ich verfehle die Drohne oder was passiert sozusagen mit den Projektilen, die irgendwann später wieder runterkommen, dann habe ich hier einen Gefährdungsbereich von 400 Meter. Das heißt, nach 400 Meter liegen diese Kunststoffgeschosse am Boden. Es kann nichts passieren. Im Vergleich dazu wir sprechen jetzt von einer gestreckten Flugbahn. Das heißt, wenn ich das Geschoss, was ja meistens nicht der Fall ist, würde ich das Geschoss gerade in die Pampa abfeuern, habe ich das ist 45 Grad nach oben, 400 Meter liegen sie am Boden. Also schon maximale Reichweite ungefähr. Jetzt kann man natürlich sagen, gut, 100 Meter ist vielleicht ein bisschen kurz. Ich kann mir einsatzbedingt kann ich das natürlich dann wählen. Wenn ich jetzt sage, ich habe ein sehr enges Gebiet, wo die Distanz zu Zivilisten sehr, sehr gering ist, würde ich dann eher auf diese Variante umswitchen. Wenn ich jetzt darüber denke, ich möchte Kasernen schützen, da habe ich vielleicht ein bisschen größere Reichweiten, beziehungsweise möchte Drohnen auf eine weitere Reichweite bekämpfen. Da kommen wir dann mit der UDD Heavy, die hier in braun ist.
Hier reden wir über ein Geschossgewicht von knapp unter 3 Gramm. Das heißt, da ist es mir dann möglich, eine Drohne auf bis zu 300, 400 Meter effektiv zu bekämpfen. Logischerweise vergrößert sich dann auch der kritische Bereich auf 800 bis 1000 Meter. Aber nichtsdestotrotz im Vergleich zur herkömmlichen Einsatzmunition deutlich reduziert. Und man sieht so, wenn wir hier ein Beispiel mal mitgebracht, also man sieht zum Beispiel die blauen Markierungen sind hier mit der Light-Variante geschossen. Auf 100 Metern treffe ich die Drohne und das Projektil bleibt drinnen stecken. Auf kürzere Distanzen durchschlägt es einfach. Dementsprechend mit der braunen Variante auf 100 Meter durchschlage ich diese Drohne komplett. Genau. Und der Unterschied ist natürlich, wie ihr das schon gemerkt habt, ist der Gewichtsunterschied des Projektils. Also das heißt, mit mehr Gewicht hole ich natürlich auch mehr Performance, mehr Reichweite raus aufgrund der besseren Ballistik des Geschosses. Und wie ihr hier am Modell bzw. am Testobjekt seht, da passiert ordentlich was. Und natürlich auch, du hast es glaube ich schon erwähnt, haben wir auch eine massive Kostenreduktion im Vergleich zu einem normalen Vollmantelgeschoss. Also ich muss dazu sagen, also das ist jetzt kein handelsüblicher Kunststoff, sondern es ist schon ein spezieller Compound, weil ich natürlich auch da Herausforderungen habe, die ich erstmal meistern muss. Das Geschoss wird natürlich aufgrund des Dralls in Rotation versetzt und der Kunststoff darf sich nicht in der Waffe oder nach der Waffe zerlegen. Und das sind natürlich alle Sachen, auch Roherwärmung ist so ein Thema, die man berücksichtigen muss. Aber wir sind tatsächlich vom Preis her, würde ich noch nicht so festlegen, aber wir sind tendenziell eher günstig. Okay. Thema Waffensystem. Ja. Das heißt, im Vorgespräch haben wir es bereits erwähnt, beziehungsweise haben wir beide darüber gesprochen, dass das Geschoss beziehungsweise auch das System mit der Firma Dillon entwickelt wurde, um natürlich auch, wie wir es letztes Jahr zum Beispiel bei Deal Defense am Stand gezeigt haben, wenn ich hier mit ferngesteuerten oder vom Fahrzeug gesteuerten Abwehrsystemen der Firma Dillon arbeite, habe ich natürlich die Möglichkeit, direkt aus meinem Operator-Zentrum zu arbeiten und dementsprechend natürlich auch durch die Kadenz der Firma, der Dillon-Produkte auch ordentlich was in die Luft zu kriegen. Absolut. Also letzten Endes mit einer Kadenz von 3000, was ja die Dillon Minigun hat, habe ich natürlich eine wesentlich höhere Trefferwahrscheinlichkeit. Wir sind dabei, eine Leuchtspurvariante auch für diese Munition zu entwickeln, um sozusagen die Möglichkeit zu haben, nachzuziehen, um ins Ziel dann reinzugehen. Nichtsdestotrotz mit einer entsprechenden Optik ist es natürlich immer wie auf der Waffenstation, das wäre sozusagen die ideale Ansatz. Und wie der Florian gerade auch gesagt hat, also wir haben hier aufgrund der hohen Kadenz musste natürlich der Kunststoff dementsprechend auch entwickelt werden, um jedes Projektil wirklich sauber auch bei hoher Kadenz ins Ziel zu schicken und sicherzugehen, dass sich hier nichts im Lauf kunststoffmäßig aufbaut oder das Waffensystem dann lahmlegt. Absolut. Wie bei unserem ersten Produkt sprechen wir natürlich über die Verfügbarkeit der Patrone. Und Florian, wann geht's los mit dem guten Stück? Wir sind jetzt gerade dabei, die Industrialisierung der blauen Variante hochzufahren. Klar, Werkzeugbeschaffung, aber ist alles im Laufen. Wir rechnen damit, dass wir beide Varianten bis Beginn 26 dann zur Verfügung stellen können. Ist das bereits jetzt im Test bei verschiedenen Einheiten oder bei Partnern von euch, die euch da Feedback geben? Also wir sind dort zusammen auch mit der Firma Dillon in Kontakt mit verschiedenen Einheiten, um auch zu demonstrieren, was wir mit der Munition und in der Gesamtheit mit dem gesamten Waffensystem dann zu leisten in der Lage sind. Auf jeden Fall eine gute Idee, einen guten Partner rausgesucht und wir sind gespannt, wo das gute Stück dann letztendlich seinen Einsatz finden wird. Ja, das war unser Besuch bei der Firma RWS hier auf der Enfostec 2025. Ich bedanke mich nochmal beim Florian. Sehr gerne. Absolut stabile Performance hier am Stand und natürlich auch bei der Produktpräsentation. Wenn ihr Fragen zu den Produkten habt, die wir euch heute gezeigt haben, dann schreibt es uns in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, abonniert den Kanal von Enfostec TV, drückt die Glocke für die neuesten Videos der Enfostec 2025. Das war's von uns, bis zum nächsten Video. Ciao, ciao.